Der Tee ist da Den Text finde ich gut Bei mir kommt erst die Melodie, mein Kind Und dann der Text Hopongo, hast du gehört? Das ist doch das Teufelsweib Oh, das muss doch Cruella sein Deine heiß geliebte alte Schulfreundin Cruella de Vil Ah, ich hab's Cruella de Vil Cruella de Vil Wenn die hier erscheint Ist der Teufel im Spiel Oh, lass das! Sie ist so reizend wie ein Krokodil Cruella Cruella Drum Leute, hütet euch vor dem Reptil Roger, sie kann dich hören Cruella de Vil Lass sie herein, Nami Anita, Anita Wie geht's dir? Miserabel, mein Schatz Bin wieder mal vollkommen erledigt Ja, wo sind sie denn? Wo sind sie denn? Nun sag schon, wo sind sie? Wer denn, Cruella, ich verstehe Die Welpen! Die Welpen! Nun komm, sei nicht albern! Wo sind die kleinen Biester? Ach so Das dauert mindestens noch drei Wochen Das lässt sich nicht überstürzen, weißt du? Ach, Anita, was bist du heute witzig! Na, komm her, mein Süßer Komm zu dem guten Frauchen Cruella Ist das nicht dein neuer Pelz? Ja, Liebste, das ist mein Ein und Alles Ich lebe für Pelze Es geht doch nichts über Pelze Sag mal, kann es in dieser elenden Welt Eine Frau geben, die nicht für Pelz sitzt? Oh, ich hätte schon gern einen Pelz Aber es sind so viele andere Dinge, die für Meine süße, dumme Anita Ich weiß Ich weiß Dieses grässliche alte Haus ist ein Träumschlösschen Und der arme, der arme Roger ist ein Pilzschöner Tapfreriter Lancelot Oh, Cruella, ich... Ja, ja, ich weiß Außerdem hast du noch deine gesprengelten Freunde Ja Ja, ich muss sagen Da hast du aber einen wunderbaren Pelz Möchtest du ein Tässchen Tee, Cruella? Nein, Liebste, ich hab es eilig Ruf mich gleich an, wenn die Hühnchen da sind Kann ich mich darauf verlassen? Ja, Cruella Also, du hast es mir versprochen In drei Wochen Na, die, Liebste Zuerst denkst du, Cruella sei der Teufel Doch bist du über diesen Schreck hinaus Da merkst du schon sehr bald Da wird dir heiß und kalt Du hast des Teufels Großmutter im Haus Lass den unten schwammt ihr Weib Dieser Herrgernis Man werfe es schleunigst Ins tiefste Verlies Das Leben ist ein wunderbares Spiel Ohne Cruella de Vil Oh, Roger, du bist ja so verrückt